glaubst du eigentlich, wer du bist, Junge? Ohne das Sakrament des Erschaffens zu kennen, nimmst du eine gefährliche und selbstmörderische Last auf dich. Du begehst eine närrische und nicht wiedergutzumachende Sünde. Du verdirbst die Welt mit deinen fehlgeleiteten Bemühungen. Du glaubst, du kannst erschaffen, dass du ein Schöpfer bist? Was erschaffst du denn, du Wahnsinniger? Lymphe ist rein und unbefleckt, während Nerva faul und ekelhaft ist. Unsere heilige Gabe wird von deinem Ego, deiner Frechheit, in beißenden Gestank verwandelt. Bereite dich auf deine verdiente Exekution vor und ich werde keine Gnade kennen. Es wird Zeit, dass du den Preis für deine Kreativität bezahlst. Violett, Reim, Fleisch der Scharade, Mysterienspiel, Versteck der Verrücktheit, folge meinem Ruf, steh mir bei in der Rache. Im Kampf dem widerlichen, bösen, fremden Feind, hilf mir. Durch Lügen und Verrat soll der eine, der meine Gerechtigkeit herausfordert, sterben. Der mich belauert, hoffend auf Schwäche, er erblinde. Seine Farbe verblasse, sein Hammer zerbreche, seine Stimme versage. Beachtliches Azur, nahender Sturm, Todesbringer, versengende Peitsche, Schwert des Richters, öffne dich dem Herzen deines niedrigsten Dieners. Dem einen, der als Sturm kommt, scharf wie die Axt, Bringer des Todes, meinem Gebet an dich, antworte. Meine Feinde in die schmerzvollen Tiefen, in den Strudel des Leids, wirf sie! Du, der du ihn wartest, zerreißt im Innersten, sei langsam. Wenn endlich er schreit zu dir und fleht um Erbarmen, schweige. Erfüllung der Wildheit, Träger des Mahlstroms, knochenzermahlendes Gelächter, Reiter des Vortex, öffne dich dem Herzen deines niedrigsten Dieners. Der gerechte Wille des einen, der deinen Rat sucht, beachte ihn. Begegne Blut mit Bluttabuverletzer, binde,
Zermalme sein Fleisch, verdreh seinen Geist und schwäche ihn. Lösch deinen Durst, begrab ihn unter dem Stiefel und töte ihn. Azur, nahender Sturm, Todesbringer, versengende Peitsche, Schwert des Richters. Öffne dich dem Herzen deines niedrigsten Dieners. Dem einen, der als Sturm kommt, scharf wie die Axt, Bringer des Todes, meinem Gebet an dich, antworte. Meine Feinde in die schmerzvollen Tiefen, in den Strudel des Leids, wirf sie. Du, der du ihn marterst, zerreißt im Innersten. Sei langsam. Wenn endlich er schreit zu dir und fleht um Erbarmen, schweige. Kaltblütiges Silber, nicht beugbares Rückgrat, Schatz verlassener Königreiche, Patron aller, die nehmen. Stärke deinen Diener. Der eine, der dich erhört, dich sucht, dir blindlings folgt, antworte ihm. Die Haut des Hüters, seine Sehnen, Bänder und Muskeln, verhärte sie. Sein Herz, offen für Lymphe aller Farben, erwärme es. Verschwende aller Farben, die zu Schrecken wagen, foltere sie! Violett, Reim, Fleisch der Scharade, Mysterienspiel, Versteck der Verrücktheit, folge meinem Ruf, steh mir bei in der Rache. Im Kampf dem widerlichen, bösen, fremden Feind, hilf mir. Durch Lügen und Verrat soll der eine, der meine Gerechtigkeit herausfordert,